Die meisten Menschen erinnern sich an Rotkäppchen als einfache Geschichte über ein Mädchen, das vom bösen Wolf verschlungen wird und schließlich gerettet wird. Doch die ursprüngliche Fassung der Brüder Grimm wirkt deutlich düsterer, ernster und symbolischer, als viele erwarten würden. Hinter der scheinbar einfachen Handlung verbirgt sich ein Märchen, das über Angst, Versuchung, Vertrauen und den gefährlichen Übergang vom Kind zum Erwachsenen erzählt. Schon der Anfang fällt auf. Ein kleines Mädchen erhält von seiner Großmutter eine rote Samtkappe. Sie trägt sie so gern, dass jeder sie nur noch Rotkäppchen nennt. Seltsam ist dabei, dass wir ihren eigentlichen Namen niemals erfahren. Das Mädchen verliert seine Identität und wird vollständig durch dieses eine Kleidungsstück definiert. Warum ausgerechnet Rot? Rot ist seit Jahrhunderten eine Farbe voller Gegensätze. Sie steht für Leben und Blut, aber ebenso für Gefahr und Tod. Für Liebe, genauso wie für Warnung. Im Mittelalter war Rot außerdem eine auffällige Farbe, die Aufmerksamkeit auf sich zog. Wer Rot trug, konnte kaum übersehen werden. Manche Märchenforscher vermuten deshalb, dass die rote Kappe nicht bloß ein Kleidungsstück ist. Sie könnte den Beginn eines neuen Lebensabschnitts symbolisieren, den Moment, in dem ein Kind langsam die geschützte Welt verlässt und mit den Gefahren der Außenwelt konfrontiert wird. Genau an diesem Punkt beginnt die eigentliche Geschichte. Eines Tages bittet die Mutter Rotkäppchen, der kranken Großmutter Kuchen und Wein zu bringen. Sie gibt ihr jedoch eine klare Warnung mit auf den Weg. Sie soll den Waldweg nicht verlassen, nicht herumtrödeln und vorsichtig sein. Diese Warnung wirkt zunächst selbstverständlich. Doch in Märchen sind solche Regeln fast nie zufällig. Häufig markieren sie eine Grenze zwischen Ordnung und Chaos. Solange der Held die Regeln beachtet, bleibt er sicher. Sobald sie gebrochen werden, beginnt die eigentliche Prüfung. Der Wald spielt dabei eine entscheidende Rolle. Heute erscheint ein Wald oft als idyllischer Ort zum Spazierengehen. Zur Zeit der Brüder Grimm war das völlig anders. Dichte Wälder galten als unberechenbar. Dort lauerten Räuber, wilde Tiere, Krankheiten und Menschen, die niemals zurückkehrten. Der Wald war kein romantischer Ort. Er war das Sinnbild des Unbekannten. Wer den Wald betrat, ließ die Sicherheit des Dorfes hinter sich. Genau dort begegnet Rotkäppchen dem Wolf. Bemerkenswert ist, dass der Wolf sie nicht sofort angreift. Stattdessen spricht er freundlich mit ihr. Er wirkt höflich, interessiert und beinahe charmant. Gerade das macht ihn so gefährlich. In vielen modernen Versionen erscheint der Wolf lediglich als hungriges Tier. Doch in der Grimm-Fassung besitzt er Geduld. Er beobachtet, stellt Fragen und sammelt Informationen. Er muss keine Gewalt anwenden, solange sein Opfer freiwillig alles preisgibt. Ohne Misstrauen erzählt Rotkäppchen ihm, wohin sie unterwegs ist. Sie verrät sogar, wo die Großmutter lebt. Der Wolf weiß nun alles, was er wissen muss. Hier stellt sich eine überraschende Frage: Ist Rotkäppchen naiv? Oder verhält sie sich einfach wie jedes Kind, das noch nicht gelernt hat, fremden Menschen zu misstrauen? Gerade darin liegt vermutlich eine der stärksten Botschaften des Märchens. Die größte Gefahr erkennt man oft nicht an scharfen Zähnen oder bedrohlichen Augen. Sie erscheint freundlich, höflich und völlig harmlos. Der Wolf nutzt dieses Vertrauen sofort aus. Anstatt Rotkäppchen direkt anzugreifen, lenkt er ihre Aufmerksamkeit auf die Blumen am Wegesrand. Er fragt sie, warum sie nicht stehen bleibt und die Schönheit des Waldes genießt. Plötzlich wirken die Blumen wichtiger als der eigentliche Auftrag. Rotkäppchen beginnt zu pflücken, eine Blume führt zur nächsten, dann entdeckt sie noch schönere. Mit jedem Schritt entfernt sie sich weiter vom vorgeschriebenen Weg. Genau hier verändert sich die gesamte Geschichte. Es ist nicht der Wolf, der Rotkäppchen zuerst besiegt. Es ist ihre eigene Ablenkung. Diese Szene wirkt erstaunlich modern. Nicht Gewalt bringt Menschen vom richtigen Weg ab, sondern Neugier, Verlockung und der Wunsch, noch etwas Interessanteres zu entdecken. Während Rotkäppchen immer tiefer zwischen den Blumen verschwindet, läuft der Wolf bereits mit klarem Ziel zum Haus der Großmutter. Er hat seinen Plan längst begonnen. Der Wolf kennt keinen Zweifel mehr. Während Rotkäppchen Zeit verliert, erreicht er das abgelegene Haus der Großmutter. Schon dieser Ort ist bemerkenswert. Die Großmutter lebt nicht mitten im Dorf, sondern allein am Rand des Waldes. Beides war schon mal ein Titel. Genau dort, wo die sichere Welt endet. In vielen alten Märchen wohnen weise oder alte Figuren an solchen Grenzorten. Sie stehen zwischen zwei Welten, der vertrauten Ordnung und dem Unbekannten. Der Wolf klopft an die Tür. Er verstellt seine Stimme
und gibt sich als Rotkäppchen aus. Die Großmutter ahnt nichts. Sie ist krank, liegt im Bett und kann nicht nachsehen, wer wirklich vor der Tür steht. Mit wenigen Worten gelingt dem Wolf, was rohe Gewalt vielleicht nicht geschafft hätte. Er nutzt Vertrauen als Waffe. Das ist einer der erschreckendsten Aspekte der Grimm-Version. Der Wolf bricht die Tür nicht auf. Er muss nicht kämpfen. Er täuscht lediglich eine vertraute Stimme vor. Die eigentliche Gefahr entsteht also nicht durch Stärke, sondern durch Manipulation. Kaum ist die Tür geöffnet, verschlingt der Wolf die Großmutter mit einem einzigen Bissen. Die Brüder Grimm beschreiben diese Szene erstaunlich knapp. Gerade diese Nüchternheit macht sie so wirkungsvoll. Es gibt keine langen Schilderungen, kein dramatisches Zögern. Der Tod erscheint plötzlich und unerwartet, so wie viele Gefahren im wirklichen Leben. Doch der Wolf hat noch nicht genug. Er zieht die Kleidung der Großmutter an, setzt ihre Haube auf und legt sich in ihr Bett. Auf den ersten Blick wirkt diese Szene fast komisch. Ein Wolf in der Kleidung einer alten Frau erscheint heute beinahe absurd. Doch hinter diesem Bild steckt wahrscheinlich mehr. Der Wolf übernimmt nicht nur ihr Aussehen. Er übernimmt ihre Rolle. Er ersetzt die Person, der Rotkäppchen am meisten vertraut. Genau darin liegt die eigentliche Bedrohung. Viele Volkskundler sehen in dieser Verwandlung ein Symbol für Täuschung. Das Böse tritt selten offen auf. Es verbirgt sich hinter vertrauten Gesichtern und harmlosen Fassaden. Gerade deshalb erkennen Menschen es oft erst, wenn es bereits zu spät ist. Kurze Zeit später erreicht Rotkäppchen das Haus. Schon beim Betreten spürt sie, dass etwas nicht stimmt. Die Tür steht offen. Im Zimmer herrscht eine ungewohnte Stille. Trotzdem geht sie weiter. Warum? Diese Frage beschäftigt Märchenforscher bis heute. Vielleicht wollte die Geschichte zeigen, dass Menschen ihre Intuition häufig wahrnehmen, ihr aber nicht vertrauen. Rotkäppchen bemerkt die Warnzeichen und ignoriert sie dennoch. Dann folgt einer der berühmtesten Dialoge der Weltliteratur. Großmutter, warum hast du so große Ohren? Damit ich dich besser hören kann. Warum hast du so große Augen? Damit ich dich besser sehen kann. Mit jeder Frage steigt die Spannung. Rotkäppchen erkennt, dass etwas nicht stimmt. Trotzdem bleibt sie im Zimmer. Sie sucht nach logischen Erklärungen, obwohl die Wahrheit bereits direkt vor ihr liegt. Dieser Dialog wirkt fast wie ein psychologisches Spiel. Der Wolf beantwortet jede Frage ruhig und überzeugend. Er gibt Rotkäppchen gerade genug Sicherheit, damit sie nicht flieht. Erst die letzte Frage zerstört jede Illusion. Großmutter, warum hast du so ein großes Maul? Die Antwort kennt heute fast jedes Kind. Damit ich dich besser fressen kann. Im nächsten Augenblick springt der Wolf hervor und verschlingt auch Rotkäppchen. Hier endet die Geschichte in vielen älteren europäischen Fassungen. Und genau das überrascht viele Menschen. Vor den Brüdern Grimm existierten bereits verschiedene Versionen des Märchens. In einigen davon gibt es überhaupt keine Rettung. Rotkäppchen stirbt. Und die Geschichte endet als drastische Warnung vor Leichtsinn und falschem Vertrauen. Die Brüder Grimm entschieden sich jedoch bewusst für einen anderen Weg. Sie wollten ihre Märchensammlung im Laufe der Jahre stärker an Familien und Kinder anpassen. Deshalb ergänzten sie später eine Figur, die Hoffnung zurück in die Geschichte bringt. Doch auch diese Rettung wirft eine interessante Frage auf. Warum erscheint der Jäger eigentlich erst jetzt? Warum greift er nicht früher ein? Vielleicht lautet die eigentliche Botschaft, dass manche Fehler zuerst ihre Folgen zeigen müssen, bevor Hilfe überhaupt möglich wird. Oder soll deutlich werden, dass niemand einen Menschen ständig vor jeder falschen Entscheidung beschützen kann. Genau in diesem Moment nähert sich der Jäger dem kleinen Haus am Waldrand, ohne zu wissen, dass sich hinter der verschlossenen Tür bereits eine der bekanntesten Szenen der Märchengeschichte abspielt. Der Jäger kommt am Haus vorbei und hört ein seltsam lautes Schnarchen. Als er das Zimmer betritt, entdeckt er den Wolf im Bett der Großmutter. Anstatt ihn sofort zu erschießen, fasst er einen ungewöhnlichen Entschluss. Vielleicht, denkt er, lebt die Großmutter noch. Vorsichtig schneidet er dem Wolf den Bauch auf. Zu seiner Überraschung springen zuerst Rotkäppchen und kurz darauf die Großmutter lebendig heraus. Gemeinsam füllen sie den Bauch des Wolfs mit schweren Steinen. Als der Wolf erwacht und fliehen will, stürzt er zu Boden und stirbt. Diese Szene wirkt märchenhaft, doch ihre Symbolik ist deutlich. Rotkäppchen kehrt nicht mehr als sorgloses Kind zurück. Sie hat ihre erste große Prüfung bestanden. Viele kennen jedoch das eigentliche Ende des Märchens gar nicht. Die Brüder Grimm erzählen noch von einer zweiten Begegnung mit einem Wolf.
Wieder macht sich Rotkäppchen auf den Weg zur Großmutter, doch diesmal spricht sie nicht mit dem fremden Wolf und verlässt den Weg nicht. Sie hat aus ihrem Fehler gelernt. Gemeinsam mit der Großmutter stellen sie dem Wolf eine Falle und besiegen ihn ohne Hilfe des Jägers. Gerade dieser oft vergessene Abschnitt verändert die Botschaft des Märchens. Es geht nicht nur um Rettung, sondern darum, aus eigenen Erfahrungen zu lernen. Auch die Herkunft der Geschichte ist interessant. Die Brüder Grimm erfanden Rotkäppchen nicht selbst. Sie sammelten alte Volkserzählungen und formten daraus ihre bekannte Version. In älteren Fassungen, besonders bei Charles Perrault, gibt es keinen Jäger. Dort endet die Geschichte mit dem Tod von Rotkäppchen, als deutliche Warnung vor falschem Vertrauen. Vielleicht erklärt genau das, warum Rotkäppchen bis heute nichts von seiner Wirkung verloren hat. Der Wolf steht nicht nur für ein gefährliches Tier, sondern für Täuschung und Manipulation. Der Wald symbolisiert das Unbekannte. Und die rote Kappe erinnert daran, dass jeder Mensch irgendwann seinen eigenen Weg gehen muss. Mit allen Risiken, Fehlern und Erfahrungen, die dazugehören.